It's impressive that you managed to survive this long. Grüß di zurück bei Generation Zero. Wir starten jetzt wieder eine kleine Aufnahme. Und zwar heute ist der Süden dran. Das heißt, dieses Gebiet. Was genau auf uns zukommt, kann ich dir nicht sagen, weil es nämlich ein kleines Problem gibt. Und zwar, wir haben jetzt mittlerweile drei, sag jetzt einmal, drei größere Probleme an der Backe kleben als wie das letzte Mal. Fangen wir bei diesem Problem an. Level 2, Rivalenprofil. Ein Tank der Phoenix-Klasse. Riese 2. Tank der Phoenix-Klasse. Und der dritte Harvester. Bei jedem Neustart oder bei jedem neuen Einsteigen ins Spiel verändern sich diese Gegner. Ich weiß aber nicht, warum das Spiel das macht und wahrscheinlich, weil es ein Server ist oder so, keine Ahnung. Aber wir werden das jetzt einmal ganz prophylaktisch angehen. Wir werden uns aus dem Bunker hier kurzweilen. Na, wo geht's denn da aussi? Na, da nicht. Ihr Bunker, müsst ihr denn so groß sein? Ich finde ja nicht raus. Für euch ist das auch kein Augenschmaus. Wir müssen aber schnell eine andere Mission eingeben. Fertigkeiten, Log. Wo die Sonne untergeht. Ich bin mir jetzt nicht sicher. Weil das sind alles jetzt Hauptmissionen und da haben wir Nebenmissionen. Wir werden jetzt mal schauen, auf der Hauptkarten, eine andere Burg. Wo ist das? Hilferuf, eine andere Burg. Ich glaub, da müssen wir hin. Das ist nämlich dann, wenn du herschaust, das ist nämlich dann genau Mission, Mission. Sind nämlich genau die zwei Punkte. Und genau deswegen, wenn wir jetzt da an der Ostküste ein bissel entlang spazieren, da unten ist ein Leuchtturm, das weiß ich zufällig. Und dann da wieder zurück auf. Da ist, sofern ich mich entsinn, ein Militärgelände, glaub ich, oder so irgendwas. Wir können uns also auf jede Menge Ärger einstellen. Das kann ich dir jetzt schon versprechen. Ich hab ja das Spiel schon angefangen, wie du schon gesehen hast. Und hab das ja dann irgendwann einmal in der Mitte abgebrochen. Weiß ich nicht, hab ich keine Lust mehr gehabt. Das ist bei mir meistens nie so ersichtlich. Ich werd da jetzt einfach einmal einen Wegpunkt setzen. Der ist da oben in Richtung Süd. So, schau. Okay, das ist schon ein bissel, das sind ja die besseren Hund. Da tut's ein bissel langsamer machen. Was jetzt dorthin? Okay. An den kann ich mich nimmer erinnern. Das ist nordwestlich bei uns. Mich würde interessieren, was die dort suchen. Is wurscht, wir schauen, dass wir da wieder. Wart mal kurz. Den Bootsanleger Skok Wix. So, da is zwei. Ah, einer is da. Liegt was. Wir machen einen kleinen Umweg. Ich will wissen, was da mit dem Boot, mit den Flieger auf sich hat. Vielleicht triggern wir a Nebenmission. Schauen wir mal. Weil es gibt ja nicht nur einen Hauptpfad, den du folgen kannst. Es gibt ja zig, zig, zig Nebenstränge, die du verfolgen kannst. Oh. Ah. Falsche Richtung. Hui! Und ich bin ein Fan davon, wenn ich mir solche Spiele ein bissel, wie sagt man, actionreicher gestalten kann, so wie einen schlechten Michael-Bay-Film halt. Haha. Schau dir das Gerippe an. Sehr gut. Wir werden auch nimmer alles mitnehmen, das kann ich jetzt auch versprechen. Das, was ich glaub, dass wir brauchen, nehmen wir mit und den Rest lassen wir drinnen bei den Maschinen. Eigentlich die Kall brauchen wir ja auch nicht unbedingt. Bootsanleger Scott Wix. Wix Scott. Na gut. Hätten wir das auch geklärt. Du Schweindel, du. So. Ja, nehmen wir noch mit. Den nehmen wir noch mit. Und da is eh nix mehr. In die Boote is auch nix. Passt. Jetzt machen wir schnell einen kleinen Mal schnell einen kleinen Umweg da. Holla, was is jetzt? Ah. Okay, ich darf zwei Tasten miteinander nicht kombinieren. Dann schaltet sich nämlich das Aufnahmegerät aus und das Spiel wie auf dem Desktop. Ich weiß aber nicht, warum. Ich bin oldschool. Ich will nicht lang umetum scheißen. Das muss funktionieren, wenn ich's nur. Ich will 3 Minuten dabei umetum tun und der Rest muss funktionieren. Und für etwaigen technischen Krimskrams will ich mir keine Zeit nehmen. Ja, is so. So. Au. Müssen wir uns auch herrichten. Aber erst dann, wenn wir's unbedingt brauchen. Ach so. Da is ein Dings im Weg. Da is die Bucht im Weg. Weißt was, ich würd's net, wart emal. Ja, her. Ich würd's aber net da aufverlaufen und dann da wieder her, weißt was? In Süden. Den kenne mer eh einhalten, die Richtung. Wir werden uns das da markieren. Fertig. Na. Mache mer so. Muss ungefähr da sein. Wegpunkt setzen. Ja. Passt. Mal Richtung Süden. Haue mer an und dann sehen mer den Rest eh, wie mer machen. Gut. Niemand weiß, was noch auf uns zukommt, zukommt, zukommt. Ich hab nur gelesen, das Einzige, was ich übers Endgame weiß, is, es soll, ja, knackig sein. Sagen mer's mal so. Schaue mer mal. Ich kenn's noch net. Dort is der Leuchtturm. Wart mal kurz. Wir nehmen, sollten uns jetzt Hunde begegnen, kenne mer ja die dabei auch nehmen. Wart mal, Munition wechseln. Da haben mer 15 Schuss herinnen. Da haben mer 34. Ja, ich hab ein bissel was ausgekramt. Ah ja, kann ich da auch sagen. Und unser Maid, ja. Und unser Maid war jetzt auch ein bissel umgezogen. Sie hat jetzt mehr Geschosswiderstand. Ich mein, obwohl, das is eh wurscht. Die Maschinen sind net nur treffsicher. Ich mein, das hast eh selten, dass du mal ein bissel a KI hast, die ein bissel mitdenkt. Oder die wenigstens so programmiert is, dass du ein bissel, wie soll ich sagen, während des Kampfes die ein bissel, die sich auf Guerillataktiken einlässt, also die mitmacht, sagen mer's mal so. Die mitmacht. Ich glaub, das is die beste Beschreibung. Okay, was machen mer jetzt? Wie gehen mer jetzt vor? Wir nehmen dich. Wart mal, wir können die Munition wechseln. Wir werden die Fullmantel brauchen. Lichtverstärker. Schwein. Man das? Je, Schas. Zack. Mal ganz kurz, jetzt schau ich noch grad was. Fertigkeit. Vielleicht kommen mer da nochmal her. Passt, es is, wenn's so komisch dämmert in dem Spiel, wird das Spiel nur so bissel so unheimlicher. Wart amal. Das is der Blick da herüber. Das is dorthin. In den Süden. Okay. Jetzt fangt's an, scheiße zu werden. Jetzt überleg ich noch grad. Ich bin noch grad am Überlegen, wie ma jetzt vorgehen. Auf der einen Seite möcht ich net zu viel Dings verbrauchen, trotz all dessen. Und das nächste is, die drei Herren, Damen. Noch herum. Weißt, ich stell mir ja grad vor, wenn sie das Spiel so ein bissel ohne offener Welt gemacht hätten, weißt? So ein bissel, ja, so einen offeneren Schlauch, wie man so schön sagt. Und das in Verbindung mit der immens geilen KI und die Geschichte unterfüttert hätten oder aufgebaut hätten auf mehr NPCs. Jetzt net die paar Hanseln, die du dann im weiteren Verlauf sehen wirst. Da gibt's net viel Hanseln oder NPCs, mit denen du agieren kannst oder interaktieren, wurscht, mit denen du halt reden kannst. So. Jetzt fangt die erste Scheiße mal an. Ich kann mich nämlich noch dran erinnern, jetzt da fangt's nämlich an, da Richtung Süden und da wieder zurück auf. Jetzt fangt's dann an, ins knackig werden, sagen wir mal so. Net unbedingt unschaffbar, aber knackig. Also zack. Peak. Also die verschwinden ja wieder, die Deppen. Bin nur grad am Überlegen, wo du da in das Haus reinkommst. Der Zeck ist da hinter der Mauer. Wär's sinnvoll, wenn wir uns auf die 44er oder auf ein Pistol einen Schalldämpfer aufbauen? Ich muss ja gestehen, ich hab mir diese 44er ja eigentlich als Reserve genommen. Aber wir werden einfach schauen, was wir an Waffen noch kriegen im Laufe der Zeit. Wir sind noch etwas länger unterwegs. Das weiß ich schon. Das weiß ich schon. Und uns wird noch so viel Scheiße passieren. Was di anschaust, von Ost bis Nord. Aus! Auf, so an Blödsinn zu machen. Da is noch e Garage. Die untersuchen mer gleich. Es is ka perfektes Spiel, geb ich zu. Es hat seine Fehler und Macken. Aber leck mich in den Arsch. Aber es macht irgendwo so e bissel an kleinen Reiz aus. Ich weiß net, warum. Is es die Atmosphäre? Is es der Kampf gegen die Maschinen? Das kann ich doch net beschreiben. Wir haben ein Problem. Der Sessel schwebt. Unwirkliche Kräfte sind am Werk. Hilfe! So. Hightech-Sonnenbrille. Schauen wir mal, was die Hightech-Sonnenbrille kann. Schwarz getönt. So ein kleines, geiles Blut. Gut. Zack. Brauchen wir net. Das find ich sogar irgendwie putzig, die Idee da. Mal, guck mich da jetzt einmal. Schauen wir mal. Ah. Du kannst nirgends dort Dings auf tun. Wir haben ja da. Entschuldigung. War nur beabsichtigt. Gut, weiter geht's. Wir müssen uns Richtung Süden halten. Schutze der Nacht. Gute Nacht. Oh Gott. Ja. So, ich möcht was anderes probieren. Wie is denn das jetzt gegangen? Wie? Im Inventar. Und zwar einen Platz zuweisen. Sobald man beim Sobald wir beim Leuchtturm sind, werden wir die Aufnahme mal beenden und uns danach in der nächsten Aufnahme von Süden wieder rauf in den Norden begeben. Ungefähr da, wo jetzt da die, so nordwestliche Richtung. Und bei diesem einen, da müssen wir zuerst vorbei. Jetzt überlege ich nur grad, wie gehen wir das jetzt an? Kurzer Augenblick. Wir haben ja da fast, was ich mich entsinn, bitte nicht bes sein, wenn ich das ab und zu immer wieder wiederhol. Aber in dem Bereich haben wir fast keine größeren Gegner, bis auf Hunde. Super. Oben is aa was. Is nix. Toll. Da is aa nix. Gut. Halt da wieder an. Okay. Jetzt gehen wir das ganz taktisch an. Der Ort is ja voller Hund. Wo sind die? Au. So eine Idee. Vielleicht können wir's anlocken. Das is ja noch wurscht. Die Jason-Masken. Okay. Naja. Du musst ja grad aufpassen, dass die Modepolizei nicht kommt von RTL. Gut. Schnappen wir uns diesen netten Herrn. Ich glaub, das Gefecht hat nicht lang gedauert. Das dürfte schnell ein Ende genommen haben. Ja, den nehmen wir mit, das is wurscht. Bissel an Platz haben wir ja. Adrenalinspritzen, immer gut. Wir werden sie benötigen. Den können wir noch mitnehmen. Das Dumme is, dass wir jetzt mitten in der Nacht da sind. Wo sin die Hund bitte? Da müssten zig Hunde umetum rennen. Was ich mich erinnern kann, drei oder viere bestimmt. Ah. Ich glaube, ich hab mir die Frage grad selber beantwortet. Schau her. Zwar. Na, das sind Sandsäcke. Weil da unten is nämlich a Unterschlupf. Den ich gern für mich in Anspruch nehmen würde. Eigenartig. Mir is immer vorkommen, mir is vorkommen, da is en Hund, aber anscheinend. Aber Zecken sind da. Die brauchst natürlich. Ich weiß, ich red halt net viel, gell? Is da e bissel. Du sollst ja e bissel dieses atmosphärisch gute Spiel genießen können. So. Ich hätt gesagt, das Schlösserknacken halten wir uns dann auf fürs spätere Spiel. Ja, gute Idee. Da, zu die Büchse. Ah, herrlich. So liebe ich es. Ah. Wir werden müssen einen sehr großen Teil zerlegen. Ja. Ah, hab ich schon gesagt. Okay. Wir haben keinen Platz mehr. Wie viel haben wir selber noch? Ja, bissel was geht schon noch. Abbrechen. Gut. Ich hätt gesagt, wir beenden das Ganze da heute. Heute is net viel passiert. Aber Wir werden's trotzdem probieren. Obwohl's eigentlich, naja, net viel Sinn ergibt, das Radlfahren da in dem Spiel, weil's mir persönlich keinen Spaß macht. Na, falsch. Eine Sache haben wir noch. Den Leuchtturm selber. Das hab ich vergessen. Das machen wir noch schnell. Spiel. Ja, nächstes Jahr dann. Nächstes Jahr werd ich dann mei Technik a bissl verfeinern und aufrüsten. Dann haut das schon hin. Schleichen. Möller. Der Möller Milchreis. Auf Schützengewehr. So, en Blick, was kann das Scharfschützengewehr? Nix. Jagdgewehr Stufe 1. Einen Platz zuweisen. Immer so viel Visiere mit, oder täusche ich mich da? Okay, das müsste ma halt irgendwann einmal ein bissl ergänzen, den ganzen Schmafu. Naja, wir haben eh nur vier Schuss. Oder 270er. Okay, passt. Dann hätten wir das erledigt. Wir werden uns in der nächsten Ausgabe dann einmal Richtung Nordwesten wieder rauf bewegen. Vorbei an drei, vier größeren Orten, wo wir dann aber wirklich einmal wieder mal Auseinandersetzungen haben. Ja. Genau, so können wir's formulieren. Also dann, Auseinandersetzungen ist ein gutes Wort dafür, ja. Da kommt einiges. So. Ich verstecke mich hier in etwaiger Sicherheit. Ah, ist das herrlich. Ah. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissl entspannen können, abschalten können, was weiß der Geier. Hast diese gute Atmosphäre, was das Spiel hat, genießen können. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann geht's ab in Richtung Hauptmission. Von da wieder rauf. Little Hagbo haben wir schon erkundet, beziehungsweise können wir da hinreisen? Na. Wir werden da herauffahren mit dem Rad. Ich glaub, das haben wir mitgemacht. Bin mir jetzt aber nicht sicher. Da weiter und dann werden wir da einen richtig linken Haken schlagen, einen schiechen. So, her. Dann werden wir das Gebiet da machen, das Gebiet. Und wir werden uns an die drei Kollegen in der nächsten Ausgabe, das werden, glaub ich, die nächsten zwei oder drei Ausgaben sein, werden wir uns dann, ja, kannst du mal sicher sein, die nächsten zwei bis drei Ausgaben, das wird jetzt nur sein, das auf, da her, da werden wir ein bissl länger brauchen, da auf, da um und da her. An die drei Kollegen. Wir müssen schauen, dass wir die Kollegen einzeln erwischen. Weil wenn die ein bissl Garde dabei haben, ui, das kann knackig werden. Passt. Bis zum nächsten Mal und lasst euch nicht zu ärgern. Baba dabei.